Ich habe KI gezwungen, nicht nur einen, sondern alle Openings von Attack on Titan auf Deutsch zu singen. Als erstes habe ich dafür die Originalsongtexte mit ChatGPT auf Deutsch übersetzt und sie anschließend durch Suno AI gejagt. Die einzige Restriktion war, dass es keine gab. Ich lasse also der KI freie Wahl, was Genre, Musik, Stimme und so ziemlich alles angeht. Zunächst hören wir gemeinsam in den KI-generierten Song rein und danach gebe ich eine kurze Bewertung ab. Fangen wir an mit dem allerersten Opening. Ohne ihren Namen zu kennen. Ein Vogel, der zu Boden fiel, erwartet sehnsüchtig den Wind. Doch selbst durch Gebete wird sich nichts ändern, was die unbefriedigende Gegenwart verändern kann. Ist der Mut zu kämpfen, über löschenden Wegschreiten lachen die Schweine, über unseren Sinn weiterzugehen. Die Ruhe ist fies, die trügerische Blüte des Vorstands. Die Freiheit eines Toten und den Wolfes. Die erlittene Demütigung ist das Signal für den Gegenschlag. Jenseits der Mauern schlachten die Jäger ihre Beute, während sie vom auffallenden Tötungsdrang selbst verbrannt werden. Durchbohrt der purpurrote Pfeil die Dämmerung. Den Pfeil gespannt verfolgen sie ihre Beute, niemals lassen sie entkommen. Den Pfeil abgeschossen, drängen sie die Beute in die Enge, niemals entkommt sie. Sie spannen den Bogen bis an die Grenzen, die Seele droht zu reißen. Bis die Beute den letzten Atemzug macht, werden sie immer wieder schießen. Es ist nicht die Waffe, noch die Technik, die Beute tötet. Es ist ein eigener, geschärfter Tötungsdrang. Wir sind der Jäger, die Feuer. Wir sind der Jäger, eisig wie Frost. Wir sind der Jäger, veränderlich im Pfeil. Wir sind der Jäger, durchbohre alles am Siege. Angriff auf die Titanen. Der Junge von einst wird bald zum Schwert greifen. Wer nur seine Machtlosigkeit beklagt, kann nichts verändern. Der Junge von einst wird bald das schwarze Schwert ergreifen. Hass und Zorn eine zweischneidige Klinge. Eines Tages wird er den Schicksal Zähne zeigen. Nur wer bereit ist, etwas aufzugeben, kann etwas verändern. Nichts zu riskieren und trotzdem etwas zu erreichen. Es war eine törichte Illusion. Selbst ein gefährlicher, waghalsiger Mut kann der Speer der Freiheit sein. Der Angriff einer riskanten Offensive, Sieg für die Sklaven, die fliehen. Die auferlegte Ungerechtigkeit ist das Signal für den Vorstoß. Die geraubte Weite, die ersehnte Freiheit. Jeder Junge von damals, der vom endlosen Drang zu töten, bringt den Tod in die Dunkelheit, der Bogen der Unterwelt. Okay, der Anfang ist merkwürdig, weil es im Original schon auf Deutsch anfing, danach wird es entsprechend besser und bleibt bei einem fröhlich klingenden J-Rock-Song, der nicht wirklich gesungen klingt. Ist er nämlich eher an einen hoffnungsvollen Shonen-Anime. Die Übersetzung ist auch etwas zusammengeschustert. Weiter geht's mit dem zweiten Opening der ersten Staffel. Oh mein Freund, jetzt hier ist ein Sieg, dies ist das große Gloria. Oh mein Freund, feiern wir diesen Sieg für den nächsten Kampf. Es war kein sinnloser Tod, soll niemand sagen können, bis der letzte Pfeil siegt. Der Feind ist grausam, wir werden ihn zerschmettern. Der Feind ist riesig, wir werden ihn überwinden. In beiden Händen stahlene Klingen. Was wir singen, ist ein Siegeslied. Auf dem Rücken die Flügel der Freiheit. Die entschlossene Überzeugung
fest in der linken Brust, spaltet die Spirale der Torheit. Sie werden vernichtet. Unter den Himmeln fliegen die Flügel der Freiheit. Vögel haben ihre Schale durchbrochen, um zu fliegen. Nicht, um erbärmlich am Boden zu kriechen, oder? Warum hast du Flügel, wenn der Himmel im Käfig zu eng ist? Die Freiheit und der Tod. Die beiden sind Zwillinge. Die Freiheit oder der Tod. Unser Freund ist eins. Warum sind wir hier geboren? Solch komplizierte Dinge weiß ich nicht. Aber selbst wenn unsere Geburt ein Fehler war, weiß ich, warum wir leben. Es ist keine Logik, es ist die Existenz selbst. Freiheit! Die verborgene Wahrheit ist das Signal des Schocks. In der verschlossenen Tiefe, in der Oberfläche lohnende Titanen, bröckelnde feste Vorurteile. Auch wenn wir Zweifel haben, gehen wir dennoch voran, hin zur Freiheit. Rechter Weg, linker Weg, welcher Weg ist richtig? Ein Freund, ein Feind, Mensch, wer bist du? In beiden Händen Kampfgeist, was wir singen ist Hoffnung. Auf dem Rücken der Horizont der Freiheit. Diese elende Biester. Jeder trägt die Ketten, die die Welt verbinden, in seiner Brust. Was sie spielen, ist die Melodie der Möglichkeit. Sie werden vernichtet. Flieg unter den Himmeln, Flügel der Freiheit. Oh mein Freund, jetzt hier ist ein Sieg. Dies ist das erste Gloria. Oh mein Freund, feiern wir diesen Sieg für den nächsten Kampf. Der Feind ist grausam, wir werden ihn zerschmettern. Der Feind ist die Freiheit. Auch das zweite Opening klingt sehr hoffnungsvoll und fröhlich, untermalt mit einer Melodie, die wie Schlager klingt. Ich weiß, das Genre ist eher ein Unwort, aber ich finde den Stil passt zu alten Klassikern wie Sagt das Zauberwort aus Sailor Moon. Zudem ist es melodischer gesungen als das vorherige. Die Übersetzung funktioniert auch überraschend gut. Ich finde, das Lied ist durchaus gelungen, aber nicht gut genug, um auf meine Spotify-Playlist zu landen. Weiter geht's mit dem Opening der zweiten Staffel. Ich wollte glauben, dass es keine schlimmere Hölle mehr geben könnte. Doch der schlimmste Tag der Menschheit kommt immer unerwartet. Das Klopfen an der Tür verstummt nie, es ist unverschämt und brutal. Das Licht ungebetener Katastrophen wirkt wie ein Albtraum. Die Verräter vergangener Tage, sie sind die Feinde, die wir auslöschen müssen. Mit welchem Gesicht, mit welchen Augen haben sie uns an jedem Tag angesehen? Was müssen wir opfern, um sogar Dämonen zu übertreffen? Nicht einmal unser Leben, nicht einmal unsere Seele ist uns zu schade. Opfert euch, opfert euch, opfert euer Herz. All die Opfer sind für diesen einen Moment. Opfert euch, opfert euch, opfert euer Herz. Bahnt mit euren Händen den Weg in die Zukunft. Die Verfolger vergangener Tage, sie sind die Feinde, die wir mit Hass erfüllen müssen. Mit welchen Stimmen, mit welchen Worten haben sie uns an jedem Tag betrogen? Was müssen wir lernen, um Dämonen niederzustrecken? Sei es Technik oder Taktik, nichts davon wird jemals umsonst sein. Opfert euch, opfert euch, opfert euer Herz. All unsere Anstrengungen sind für diesen einen Moment. Opfert euch, opfert euch, opfert euer Herz. Greift mit euren Händen nach dem Sieg, den wir besingen werden. Unbekannte Ungeheuer tragen Gesichter, die wie die der Menschen erscheinen. Ich werde sie alle aus dieser Welt vertreiben, bis kein einziges mehr übrig ist. Wer hat das zuerst gesagt? Ich kann mich nicht erinnern. Doch die unvergessliche Wut in mir wird sie sicher auslöschen. Ah, welches Bild wird sich zeigen
am Ende des Weges, den ich gewählt und bereut habe. Das Leben, das geopfert wurde, nährt die Blüte des heiligen Sieges am fernen Ufer. Das verheißene Land liegt am Ende des Paradieses. An jenem Tag erinnerte sich die Menschheit an die Angst, die Herrschaft der Feinde, an die Demütigung, gefangen im Vogelkäfig zu sein. In der Dämmerung fliegen Pfeil und Bogen mit Flügeln auf dem Rücken. Dieses Wunder wird der Weg zur Freiheit sein. Erste Überraschung für diesen Song war, dass wir eine Frauenstimme hören. Die zweite, dass der Refrain durchaus slappt. Mir gefällt ebenso, dass der Song eher langsam ist und mit wenig Schnickschnack auskommt. Der deutsche Text weiß tatsächlich auch zu überzeugen. Mir gefällt das Lied trotz kleinerer Mängel, gerade weil zum Ende regelrecht die geschrienen Emotionen zu hören sind. Weiter geht es mit dem ersten Opening der 3. Staffel. Lasse ich mich hinabfallen in die sternenklare Nacht. Wie eine Göttin halte mich fest für die Ewigkeit. Flieg in den Himmel wie die scharlachrote Nacht, die die Dunkelheit verschleiert. Kannst du deine Angst verstecken? Kannst lügen, mein Liebster? In diesem Zustand träume weiter. Breite deine blutbefleckten Flügel aus. Was ist die Lüge? Was ist die Wahrheit? Woran soll ich glauben in meinem Leben? Wie eine fallende vom Wind der Zeit getragen, lasse ich mich hinabfallen in die sternenklare Nacht. Wie eine Göttin halte mich fest für die Ewigkeit. Flieg in den Himmel. Wie die scharlachrote Nacht, die die Dunkelheit verschleiert. Kannst du deine Angst verstecken, kannst lügen, mein Liebster. In diesem Zustand träume weiter, breite deine blutbefleckten Flügel aus. Was ist die Lüge? Was ist die Wahrheit? Woran soll ich glauben in meinem Leben? Sieh die Blumen, die im Regen atmen, versuche bis an den Rand des Wegs zu wachsen. Es ist so weit entfernt, den Himmel zu erreichen, doch ich werde die Rosen mit meinen Flügeln greifen. Wir werden fliegen. Wie ein gefallener Engel, vom Wind der Zeit getragen, lasse ich mich hinabfallen in die sternenklare Nacht. Wie eine Göttin halte mich fest für die Ewigkeit. Wir werden wegfliegen, wir werden einen Weg finden. Du kannst deine Angst verstecken, kannst lügen, mein Liebster. Wir werden das Ende sehen, wir werden das Ende sein. Halte mich fest für die Ewigkeit, flieg in den Himmel. Der hoffnungsvolle Anfang mit Unterstützung des Chors weckt schon mal positive Gefühle. Interessanterweise nochmal eine weibliche Sängerin. Auch der Wechsel zum Sologesang gefällt mir. Aber der Chorgesang verleiht dem Lied eine andere gewisse Würze. Zudem höre ich eine Prise alter Anime-Schlager heraus. Wenngleich noch die Kirsche auf der Torte fehlt, um sich von der gleichklingenden Masse abzuheben. Weiter geht es mit dem zweiten Opening der 3. Staffel. An jenem Tag erinnerte sich die Menschheit. Im Halbdunkel schritten Schatten voran, doch niemand war beruhigt. Die unsichere Zukunft blüht immer auf dünnem Eis. Die Nacht kehrt jedes Mal wieder, mit kalten Händen streichelt sie sanft unseren Nacken. Den Zwielicht verratend klammerten wir uns an den Rücken der leuchtenden Hoffnung. Verfolgend, selbst wenn es uns in die Hölle führte. Wenn du das Ende deines Traums sehen willst, was bist du bereit dafür zu opfern? Flüsterte der Dämon sanft. Richte Pedos Leichen. Was liegt jenseits dieser Mauer? In den Kindertagen bewundert, liegt die Wahrheit ganz nah. Am Ende des Weges versleichen. In
In einem geschlossenen Garten wiederholt sich der Kreislauf aus Leid und Groll. Am Ende der strömenden Erinnerungen stellen wir die Frage, was bedeutet Freiheit? Die Gefäße der Jungen, die einst voller Möglichkeiten waren. Was hat das Schicksal in jedem von ihnen gefüllt? Ist es der Wunsch von jemandem, der Traum von jemandem? Trauer und Hass vermischen sich, die purpurroten Pfeile zielen aufeinander. Die Menschen, die von den Flügeln der Vögel träumten, werden Himmel, Himmel, Himmel aufsteigen können. Der Dämon flüsterte listig: folge dem Weg aus Leichen. Was jetzt jenseits dieses Himmels, gefangen in den Kindertagen, das Licht der Vergangenheit erhält das Ende des Weges aus Leichen. Wenn man aus dem Himmel schaut, was kann man dann wohl sehen? Ich wollte zu einem Ort irgendwo, das nicht hier ist. Am Ende der weiten Welt, von der ich in meiner Kindheit träumte, laut eine Unlogik, die einen den Atem raubt. Der Preis für den Traum von Freiheit ist ein kaltes Netz aus Erde. Manchmal beugt sich die Gerechtigkeit, die Gestalt Gottes, so zeigt ihre Zähne. Ob innerhalb oder außerhalb des Käfigs, beides ist gleichermaßen die Hölle. Je schwerer die Last der Sünde, desto mehr Bedeutung haben die Schüsse, die du wagst. Der Dämon murmelte leise, geh den Weg aus Leichen weiter. Jenseits dieser Dunkelheit, verflucht von den Kindertagen, wann wird die Realität belohnt werden? Am Ende des Weges das Leichen, die Spur, die Pfeil und Bogen hinterlassen haben. Zerstreute Flügel, selbst wenn die Herzen sich vereinen, ist es so früh für Anerkennen. Denn die Sonne ist noch nicht untergegangen, wir weiter hinaus über die Wellen. Eine wirklich interessante Genrewahl, die es vermutlich niemals offiziell in einem Anime schaffen würde. Die wehleidige Stimme anfangs hat mich zunächst abgeschreckt, aber spätestens als der Bassdrop kommt, scheppert das Lied richtig hart. Diese bildhafte japanische Sprache liefert trotz KI-Übersetzung durchaus vereinzelt Phrasen raus, die richtige Banger sind. Natürlich ist der Text rundum nicht geschliffen und poliert, aber einige Stellen wissen zu überzeugen. Weiter geht's jetzt mit dem ersten Opening der finalen Staffel. Lasst uns ein neues Leben aus der Dunkelheit beginnen, bis das Licht das Ende enthüllt. Angst, Hass, Trauer, Verzweiflung, selbst wenn du elend aussiehst, von oben herab sehen lässt mich noch elender fühlen. Die Zeit ist gekommen, lasst uns alle nach Hause gehen. Düstere Gesichter, wachsende Flüche, das ist mein letzter Krieg. La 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 la. Engel spielen verkleidet mit Teufelsgesichtern. Kinder klammern sich an ihre Münzen und quetschen ihre Weisheit heraus. Engel knallen verkleidet mit Teufelsgesichtern. Kinder halten sich an ihre allerletzten Münzen. Zerstörung, Regeneration, du bist der wahre Feind. Die einzige verbleibende Erinnerung ist Trauma. Die freundlichen Worte eines imaginären Freundes, der ab und zu zitterte. Ich reinigte die unvollkommenen Blumen. Der Schmerz in meinem Herzen wird stärker. Meine Comedy-Show erreicht ihren Höhepunkt. Die Frösche weinten auf dem Heimweg. Das ist mein letzter Krieg. Engel
und quetschen ihre Weisheit heraus. Planen verkleidet mit Teufelsgesichtern. Kinder halten sich an ihre allerletzten Münzen. Zerstören Regeneration, du bist der wahre Feind. Okay, der Anfang mit den Fantasy-Wörtern ist durchaus amüsant, aber sobald die ersten richtigen Wörter kommen, gibt sich die Punkrock-Göre echt Mühe. Die Melodie selbst ist leider bestenfalls ein belangloses Hintergrundgeräusch. Hier fehlen wirklich paar Riffs, Wumms oder sonst etwas, das richtig fetzt. Weiter geht es daher mit dem zweiten Song der finalen Staffel. Sei gewarnt, es kommt auf dich zu. Alles, was ich jemals wollte, war das Richtige zu tun. Ich wollte niemals der König sein, ich schwöre es. Alles, was ich jemals wollte, war dein Leben zu retten. Ich wollte niemals ein Messer greifen, ich schwöre es. Tränenlos, furchtlos, brennend, brennend, brennend. Sag mir, was hab ich verpasst? Immer noch umher und im tiefen Nebel. Wenn ich alles verliere, falle und stürze, werde ich niemals wegschauen. Wenn ich alles verliere, alles verliere, alles verliere. Wenn ich alles verliere, außerhalb der Mauern, um einen weiteren Tag zu sterben, zu leben. Ich will nichts, ich bin nur hier um zu. Sei gewarnt. War das Richtige zu tun. Ich wollte niemals der König sein, ich schwöre es. Alles, was ich jemals wollte, war dein Leben zu retten. Ich wollte niemals ein Messer greifen, ich schwöre es. Tränenlos, furchtlos, brennend, brennend, brennend. Sag mir, was hab ich verpasst? Immer noch umher und im tiefen Nebel. Wenn ich alles verliere, falle und stürze, werde ich niemals wegschauen. Wenn ich alles verliere, alles verliere, alles verliere. Wenn ich alles verliere, außerhalb der Mauern, um einen weiteren Tag zu sterben, zu leben. Ich will nichts, ich bin nur hier um zu. Sei gewarnt. Alles, was ich jemals wollte, war zu wissen, was dort draußen ist. Ich weigerte mich zu verlieren, ohne zu kämpfen. Wir sind einfach zu jung, unwissend und unschuldig. Wie Kinder, die die ganze Nacht im Zelt wach bleiben. Wie siehst du mich? Bin ich der, der ich einmal war? Sei gewarnt. Niemand weiß, was in mir steckt. Niemand weiß, was in mir steckt. Niemand weiß, was in mir steckt. Wenn ich alles verliere, falle und stürze, wirst du mich auslachen. Wenn ich alles verliere, alles verliere, werde ich niemals wegschauen. Wenn ich alles verliere, alles verliere, alles verliere. Wenn ich alles verliere, außerhalb der Mauern, um einen weiteren Tag zu sterben, zu leben. Ich will nichts, ich bin nur hier um zu. Sei gewarnt. Es kommt auf dich zu.
Die Erwartungen an den Song sind hoch, denn The Rumbling gehört zu den Fanfavoriten. Die Melodie hört sich durchaus so an, als hätte man Mark Foster oder Tim Benskos Song geklaut. Gesangsstimme ist deutlich die beste, aber nach so vielen Liedern muss ich zugeben, dass diese schon recht ähnlich klingen. Was AI fehlt, ist diese gewisse Portion Mut, etwas Originelles und Gewagtes einzubauen. Aber das ist die Natur der Sache geschuldet. Highlight ist natürlich der Refrain mit Rumpeln, Rumpeln. Tja, auf Deutsch merkt man erst, dass einiges echt doof klingt in Übersetzungen. Darum immer Anime im Original mit Subs schauen. Weiter geht es mit dem dritten und letzten Opening der finalen Staffel. Etwas begehrend streckte ich meine Hand aus, gefärbt vom Zwielicht. Ich wollte irgendwohin, rannte los und zertrat dabei jemanden wie ein Pfeil. Abgeschossen von einem Bogen träumte der Sklave von Freiheit. Unzählige Leben verabschiedet wird er zu einem Vogel, rot gefärbt. Der Weg gepflastert mit Leichen folgt dem Streit, überquert die Meere. Während er gewaltig den Boden bricht, setzt er seinen Weg fort, unaufhaltsam am Horizont der Dämmerung, als ob Wurzeln schlagen, wartet jemand. Wir sind keine Sklaven, wir sind von Geburt an frei. Wir prahlen mit Lügen und leben in Täuschung, bis die Wahrheit zur Wirklichkeit wird. Halt den Atem an und sieh zu. Mit bloßer Lippengerechtigkeit können wir nichts erreichen. Wir schreiten weiter voran. In dieser grausamen Welt, umgeben von Mauern, egal wohin wir fliehen, werden wir vom untergehenden Tag verfolgt, die Flügel gestutzt und sehnen uns nach dem Lied des Morgens. Manchmal täuscht Liebe uns, verwickt Schock und Verzweiflung. Auch wenn man uns Dämonen nennt und verachtet, wollten wir unter demselben Baum sein. Doch das war kindliche Naivität. Dann akzeptiere und verschlinge es. Wenn du die Wälder der Welt zum Erklingen bringen willst, dann wird die Welt diesen Baum entwurzeln. Der ferne Schmerz, geboren aus den Wünschen der Menschen, durch die Zeiten hindurch kehren die Sünden zurück. Wenn dem so ist, dann bin nur ich im Unrecht und das genügt. So rief der letzte Riese allein hinaus in einen Traum, der die Vergangenheit umarmte. Wiederholten sich Begegnungen und Abschiede im Kreis. Welche Blumen werden in deinem Frühling in 2000 Jahren blühen? Wir sind keine Kameraden, wir sind von Geburt an allein. Wir lügen und tragen Masken der Täuschung, bis der Angriff das wahre Gesicht der Offensive zeigt. Zum Abschluss entführt uns die KI in die Welt der Möchtegern-Balladen, wobei auch hier deutlich der Schlagereinschlag zu spüren ist, an dem sich die KI gerne aufhängt, was gerne mal genommen wird, wenn der Text deutsch ist. Und leider hat es mich diesmal nicht überzeugen können. Wirkliche Höhepunkte in den Song gab es leider ebenfalls keine. Er wirkt schlichtweg durchgehend uninspiriert und durchschnittlich. Schade. Wenn euch das Video gefallen hat, dann schaut ihr auch folgendes Video von mir an, wo ich Jujutsu Kaisen Songs sehr mühevoll per KI in neue Genre adaptiere. Und dabei ist wirklich so mancher Banger herausgekommen. Reinschauen lohnt sich.